unter 400.000 Euro, nagelneu, 14 Meter lang und 2 Komfortbäder. Das ist eine Eigentumswohnung auf dem Meer, auf dem See. Und wir sind in Berlin heute 12. Mai 2025. GFK komplett, ein Riesenboot. Ist das jetzt die größte, die ihr je gebaut habt? Oder? Nee, also danach folgt noch die 45 Fuß Seamaster. Das ist das größte Modell. Und die Seamaster, die gibt es halt nur als Fly. Das ist jetzt eine Coupé-Variante. Die Coupé-Variante. Name von der? Gran Maestro 43. 43 Fuß, 3,90 Meter breit und knapp 14 Meter lang. Klingt unglaublich italienisch. Wir werden noch ein zweites Video machen, da werden wir so von der Seite sehen. Ein Fahrvideo. Was hat der hier denn jetzt für einen Motor drin? Oder mehrere Motoren? Hier ist auch wieder die Maximalmotorisierung verbaut worden. Zweimal je 400 PS, auch 6 Liter Hubraum. Gleitfähig. Ja, die gleitet. Hier vorne ist Anker. Ist das Serie? Das ist Serie bei diesen Modellen. So, wir gehen mal kurz hier rein. Wir sind in Berlin. Und das ist nagelneu, Premiere. Die ist jetzt ganz neu auf den Markt gekommen. So, Das hat noch keiner gesehen. Wir sind die Ersten, die sie filmen dürfen. Also Preis-Leistungs-Verhältnis steht ja ganz oben bei euch, komplett GFK. Quasi wartungsarm, so kann man es ja sagen, oder? Im Endeffekt muss man sie nur waschen und tanken. Ja, das ist alles. Bedeutet auch, der Flexi-Teak verändert die Farbe nicht. Hier sieht man mal schön den Außenstromanschluss. Der ist hier unten dran, 230 Volt Versorgung. Dann da oben der Spoiler. Da sagst du aber, man kann sie auch ohne Spoiler kriegen, dann ist sie flacher. Ja, also wenn ich jetzt Berlin und alles andere erkunden möchte, dann gerade jetzt hier in unseren Gegenden, wo ich jetzt nicht No Limit habe, von der Höhe her würde ich den lieber ablassen. Aber jetzt nicht das Problem, den wieder hinterher zu montieren. Ist das ein Problem jetzt? Ich sehe, da ist der Funk oben drauf montiert und so weiter. Funkantenne demontieren. Ja. Und dann muss man halt damit leben, dass man keinen Spoiler hat. Nein. So, das heißt, der Funk kommt dann direkt oben drauf, aber der Spoiler sieht unglaublich schick aus. Viele sind ja auch höher. Das heißt, also ich sehe jetzt hier vorne, die daneben ist auch ein bisschen höher. Was ist so die Durchfahrtsbreite hier bei den Schleusen oder bei den Brücken? Breite geht es, glaube ich, nicht. Höhe meine ich. Höhe hast du auch kein Problem. Kein Problem. Weil es geht um Brücken. Ne? Brücken? Ja, um Brücken. Berlin ist ganz schlimm. Also man kommt jetzt durch das Regierungsviertel, auch mit diesem Spoiler. Ja. Aber wenn ich jetzt die kleinen Nebenstraßen auch in der Müritz fahren wollen würde, da müsste man dann schon ein bisschen gucken, ne, ob der Spoiler nicht so hoch ist. So, wie komme ich jetzt darüber? Ja. Großen Schritt machen. Du ziehst mal ran. So, das Ding, das wiegt jetzt einige Tonnen. Du kannst aber einfach so das ziehen. Das geht. Ja, dadurch, dass das halt im Wasser liegt. Ne? So, das heißt, du hast so gut wie keinen Widerstand. Du hast mir erzählt, dass die großen Motoren einen riesen Vorteil haben, sie sind spritsparend. Das muss man mal erklären. Die kann man fast im Leerlauf fahren. So eine Leistung haben die riesig große Propeller. Ja. Und geringer Verbrauch durch halt nur diese beiden Motoren, die in der Leerlaufdrehzahl so eine Geschwindigkeit machen, dass man da kaum Gas geben muss. Ne? So, warte mal kurz, wenn du mich mal kurz hältst, dann zeige ich mal gerade, dass ich hier nicht abstürze nach hinten. Das hier ist ein riesengroßer Bereich, der kann wahrscheinlich auch was. Da ist ein Grill drunter, oder? Genau, wir haben jetzt hier einen Grill drunter. Das ist Standard bei dem Boot. Toll. Auch die Lounge ist mit dabei. Diese Lounge ist auch gleichzeitig ein Bett. Also ich kann jetzt hier nicht nur drauf sitzen mit 4 bis 6 Personen, sondern ich kann diese Lounge auch als Liegewiese, oder? Genau. Also nur mal, dass die Leute es kurz verorten können. Ach so. Dann kommt hier noch ein Sitzkissen drauf, der Tisch kommt runter und dann kann ich das dann halt als Bett benutzen. Ne? Wenn ich ist das mega. Natürlich die Stechmücken nachts. Nachts schlafe ich ja hier nicht drauf. Ne? Ja, weil du sagtest gerade eben, man kann es als Bett benutzen. Ja, als Bett halt. Ja, ich habe schon verstanden. Auf dem Wasser. Wenn die Leute es hören, dann denken die, man könnte drauf schlafen nachts. Aber man kann ja auch Moskitonetz. Ja. Das ist schon ein laues Lüftchen hier gerade. Und ich kann mir vorstellen, das ist Mittagsschläfchen hier drauf.
Jetzt ist da vorne ja eine Lücke. Kann man die zumachen? Da kommt eine... Ausgleichspolster. Ja. Ist es dabei? Ja. So, und hier vorne hast du einen Tisch. Ist es Lack oder was ist das hier? Oder Gelcoat? Gelcoat, auch wieder Gelcoat. Krass. Darunter sind die Motoren. Ja. Und man hebt den Tisch mit an, um an den Motor zu kommen. Also man setzt den halt ab, ne? Runterlassen. Geht so weit runter. Und dann? Also kein Riesending. Denn die Motoren, die sind absolut sehenswert. 2 dicke Dinger. 6 Liter Hubraum, roundabout. Und 2 x 7000 PS. 2 x 400 PS. Und da ist noch ein Motor. Generator? Ja, 5 kW. Fischer Panda, Schalldämpfer. Batterien. Boah, sind das Riesenmotoren. Der Vorteil ist natürlich, du hast die Power. Du hast 2 Motoren, ist auch ein Vorteil. Ja. Falls es mal ein Problem gibt. Es lässt sich dadurch, dass wir 2 Motoren und 2 Ruder haben, komplett anders steuern wie ein Boot mit einem Ruder. Das heißt, du kannst theoretisch auch nur mit den Motoren fahren, links, rechts. Ja. Ja. Ja, in den Genuss kam ich ja nie mit meinem Hausboot, was ich jemals gefahren habe. Aber ich glaube, ich muss so einen Führerschein machen. Das ist so entspannt hier, du hörst nichts. Du hörst keine Autobahn. Ja. Kein Asphalt, kein Geschrei. Keine Leute. Ja. Es ist ganz zivilisiert hier, anders wie am Campingplatz. Ja. Teilweise. So ganz gechillt, oder? Guck mal, hier vorne ist die Zufahrt dann zum See. Da Deswegen bieten wir diese Modelle, auch fast alle Modelle, mit einer kleineren Motorisierung an, damit man diese Boote auch an ein breites Segment an Kunden verkaufen kann. Ne? Nicht jeder möchte 2 Motoren, nicht jeder braucht eine Klimaanlage. Viele wollen es nur als Wochenend-Ausflugsboot haben. Da reicht also jetzt ab 1.6. nicht mehr, da wird es die 80 PS Varianten gar nicht mehr geben. Da bekommen alle eine Minimalmotorisierung von 170 PS. Aber ganz ehrlich, um hier auf den See drauf zu fahren, langt das. Reicht mir ein 80 PS Motor. Sag mal, schön wäre, wenn man hier die Seitenwände abklappen könnte. Ja. Kann man das? Ich hatte im letzten Jahr die Freude und durfte die Maestro Fly 1 Jahr lang fahren und probieren. Elektrisch abklappbar? Ja. Das ist natürlich ein Gamechanger, oder? Das heißt, du fährst in die Parkbucht rein, fährst da rein? Du brauchst keine Fly mehr. Ja. Also wenn man meine persönliche Erfahrung, wenn man die Balkone hat, braucht man keine Flybridge mehr. Weißt du, kannst da sitzen, du kannst die Reling reinchecken. Ja. Ist es jetzt okay hier an dem Stellplatz hier, könnte man die rausgefahren lassen? Ja. Würde gehen. Und das gilt für beide Seiten. Wir können es jetzt auf der Seite nicht zeigen. Unschlagbar. Also es ist unschlagbar, was man hierfür an Quadratmeter hinzuerhält. So, das Ganze auch auf der Seite. Da sind wir jetzt ein bisschen nah dran. Ja, aber würde auch gehen. Würde auch gehen. Boah, das Preis-Leistungs-Verhältnis hier ist ja noch mal krasser, finde ich. Im Verhältnis zur Größe, weil der Aufwand ist ja der gleiche, ob ihr jetzt eine kleinere baut oder eine größere. Ja. Ist ja fast der gleiche. Ja. Also wir haben hier ab der Maestro haben wir einen Startpreis, wo wirklich alles mit drin ist. Von Kartenplotter bis hin zum Anker. Gran Maestro. Und die ist nagelneu zu dem Preis. Ja. Für mich gebaut. Naja, also so wie sie jetzt hier steht, ist es schon wieder die Top over the Top mit allem drum und dran. Jegliche Optionen mit hinein. Bin ich bei 5 dann vorne? Ja, so ein bisschen mehr. Noch so ein bisschen. 6? Die Motoren kosten ja schon 100.000 Euro. Das heißt, 380 bin ich schon bei 480 und dann noch ein bisschen Ausstattung. Gut, aber es würde fahren für 380. Das Boot kostet nach Liste, so wie es hier steht, ist auch absolute Vollausstattung 800.000. Okay. Und das hier kann man bei uns direkt mitnehmen für 700.000. Da geben wir jetzt auf den Einstieg, auf das allererste Boot 100.000 Euro Nachlass. Warum? Warum? Weil wir das Boot einfach auf den Markt bringen wollen, weil wir das zeigen wollen. Ne? Wenn sich so ein Boot halt
zeige, wenn das irgendwo herumfährt, dann bekommen die Leute da Interesse an diesem Modell. Mhm. So, ist jetzt ein bisschen schmaler, weil du hast den Gang ja jetzt. Wir haben die Aufgänge, wir haben die 40 Zentimeter, die wir an beiden Seiten halt abziehen. Das heißt, die verglichen zu der Campione, die nur 3,50 Meter breit ist, muss ich bei diesen 3,90 Meter 80 Zentimeter abziehen. Das heißt, die Campione mit nur 3,50 Meter ist breiter wie die Maestro. Aber ihr habt den Platz super genutzt. Ja. Das ist so gut. Guck mal hier vorne die Sitzecke. Wenn du da mal reingehst, bitte. Du bist groß. Wie groß bist du? 1,80 Meter. 1,80 Meter. Das hier Du hast eine tolle Stehhöhe. Hast 3 Panoramafenster über dir. Genau, wir können das hier einmal umklappen. Und ich kann hier locker mit 4 bis 6 Personen sitzen. So, ich komme mal zu dir. Setz mich jetzt mal dahin. Aber, also ich zeig's mal. Bitte bleib mal dort, wo du bist. Dann habe ich ein bisschen mehr Platz zum Zeigen. Hier vorne ist das Ceran-Kochfeld. Was ich gehört habe, ist Serie. Dann... Mit Gas oder mit 32? Das heißt, zu dem Preis von 3,80 ist das Boot innen aber genauso. Das heißt also Schränke und so weiter, Möbel. Schränke und so weiter, Möbel. Ausarbeitung in dem Alcantara ist in der Premium-Variante. Und das Leder hier ist aber dabei bei den 3,80. Ja, ist Standard. So, und dabei wären jetzt nicht ein absenkbarer Tisch, korrekt? Richtig, den muss man Der ist auch was hinzubestellen. wichtig. Der Kühlschrank hier wäre extra. Der Kühlschrank ist extra und die Abzugshaube. Die Abzugshaube. So, und dann ist dieser Kühlschrank aber wiederum Serie. Serie. So, Vitil-Frigo. Kompressorkühlschrank mit einer riesen Getränkebox hier drunter und Eisfach. Das ist die Spülmaschine. Ja. Diesmal schon hochgebaut. So, das Ding hat jetzt einen Wechselrichter von Victron 3000 Watt. und eine Klimaanlage schon drin. Genau. Wo du sagst, die sollte man, wenn möglich, gleich mitbestellen in der heutigen Zeit. Ja, Wird muss alles heißer. jeder für sich. Ja, aber es gibt da so Basics, wo entscheiden. du sagst, würde ich schon mitnehmen. Also eine Klimaanlage auf lange Sicht. Ich würde eher auf den Generator verzichten als die Klimaanlage. Also wenn es jetzt da um Geld geht, wirklich würde ich sagen, unten die Kojen müssen klimatisiert sein. Das ist der Fehler, der am häufigsten gemacht wird, dass man den Generator nimmt und nicht das Boot klimatisiert. Ich würde auf jeden Fall mindestens die Kojen klimatisieren und den Inverter hinzunehmen. Ich glaube, das Problem ist, dass du unten natürlich die Wärme nicht so gut rauskriegst. Richtig. Und weil du nicht die Riesenfenster Das hast. ist so, wenn ich draußen 30 Grad habe, dann ist da unten nochmal +5. Und das ist ein bisschen warm zum Schlafen. Etwas. Also hol die Klimaanlage. Ich setze mich jetzt mal hier hin und du darfst dich nochmal da hinsetzen, bitte. Dass man mal die Proportionen sieht. Hier eine riesen Sitzbank. Jetzt hat die Möglichkeit, zwar jetzt hier zu lüften, aber nochmals, wenn ich draußen die 35 Grad habe, dann sind die hier genauso. Und hier kannst du dann, wenn du in die Stadt fährst, nach Berlin, mal die Klimaanlage anmachen. Ja, man kann hier zumachen. Was zahlt man eigentlich hier für den Strom in der Marina? Für die Kilowattstunde? 50. 50 Cent. Sag mal, jetzt im Winter, das ist kein Problem, das Boot winterfest zu machen, dass es nicht einfrieren kann. Nö, also entweder sagen wir den Kunden, wie sie es machen sollen, oder man lässt das Wasser ablassen. Ja. Aber wenn man jetzt drauf lebt, dann kann man das halt alles in Betrieb lassen. Ja. So, hier vorne ist die Küche. Es ist breiter, per se breiter als das andere Boot. Oder? Also es ist 40 cm breiter wie die Campione. So, deswegen fällt das auch gar nicht so auf, dass es mit den Aufgängen, aber die Aufgänge haben natürlich einen riesen Vorteil. Du kannst von vorn nach hinten einfach durchgehen. Das ist nicht nur Nachteile. So, ich setze mich jetzt mal auf die Seite. Dann habt ihr hier diese Doppelsitzbank auf der Seite. Wir haben die Doppelsitzbank, wir haben den Fernseher an dieser Stelle. Wir hatten es bei der Fly vorne integriert in einer Scheibe, das kam nicht gut an. Und deswegen haben wir den Fernseher jetzt an dieser Stelle. Das ist ja praktisch. Guck mal hier, das Schiffchen fährt mit hoch. Und die Kerzen auch. Ja, das macht aber hier Sinn. Das ist ein toller Platz, finde ich. Ist echt gut. Ein 40 Zoll Fernseher. Gut geschätzt. Okay, verstanden.
Und hier vorne der Steuerstand auf der Seite, beledert sogar, sehe ich. Ja, wir haben hier wirklich alles mit Stoff überzogen. Das ist schon edel gemacht hier. Die Sichtnähte in Rot. Ja, da gibt es bei einigen natürlich Herstellern noch nicht mal ein Spielzeug für. Zu dem Preis von dem Boot hier. Ihr seid euch schon bewusst, dass diese Nische, die ihr hier habt, die ist nur deswegen wahrscheinlich noch so günstig, weil der Name noch nicht steht. Ja, das hast du ja. mir mal erzählt. Cobra Yachts hat nicht den Namen wie Princess oder wie Genau. irgendwelche anderen, die natürlich auch größere Boote bauen. Das ist ein anderes Segment, glaube ich, was ihr belegt. Ja, also man zahlt bei vielen, man sieht es ja hier in der Ausarbeitung, mitunter fast nur noch den Namen. Die anderen Firmen, die müssen sich nicht die Mühe geben, die Qualität zu bauen. Ist das im Wiederverkauf ein Problem, denkst du? Momentan ist es nicht das Problem, weil wir erstens nicht auf Halde produzieren. Es gibt keine Stockboote. Und es gibt einfach keine Boote von der Cobra Yachts, die ich gebraucht kaufen könnte. Das hält etwas den Wiederverkaufs. Der Markt ist leer. Ja. Das heißt, Natürlich sollte man so wie beim Fahrzeug, ne, nicht sinnlose Ausstattungsdetails hinzubestellen, weil die bezahlt einem später keiner. ja, aber es geht darum, dass du so die Basics halt machst. Das heißt, der Motor, der sollte ordentlich sein. Ja, bei Sachen, die halt nicht veränderbar sind, Die sollte Klimaanlage man sollte man direkt nehmen. nicht sparen. Ne? Der Wechselrichter vielleicht ausreichend. Ja. Dann hat man das schon mal drin. Der Steuerstand, da kann man überlegen, nämlich 1 oder 2 Monitore. Ist der Unterschied krass? 1 oder 2 vom Preis? Krass ist ein Ausdruck, ja. Also für den einen ist krass 5.000, für den anderen ist krass. Sind es 5.000? Ja, Was im sind es Monitor? einfach nur 5.000, ja. Aber bei anderen Herstellern sind es nicht 5, sondern 7 oder 8, sogar 10.000 für einen Kartenplotter. Raymarine, das heißt, ihr habt das ganze System gewechselt, habt Smart Home jetzt von Raymarine auch im Einsatz. Richtig, genau. Also Das über den könnt- Kartenplotter können wir das gesamte Boot steuern von der Belüftung für die von der Scheibe. Belüftung von der Scheibe bis hin zu dem Ankerlicht, Positionsleuchten. Groß. Gefällt mir gut. So, jetzt könnte ich hier wieder Solar aufs Dach machen. Ja. Also richtig Solar. Ja. Also 50 Cent die Kilowattstunde. Das würde dann auf Dauer sich sogar lohnen, zumal Solar nicht mehr so teuer Haben ist. sehr, sehr viele. Ja. Und auch wenn man aufs Wasser drauf fährt, ne, könnte man dann auf den Generator verzichten und dann halt, ja, Und natürlich ein Lithium-Paket, ein großes reinmachen, das kostet ja auch nicht mehr die Welt. Genau. Da oben das Fenster kann man öffnen. Ich habe das gelernt von der anderen. Kostet 5.000 Euro, korrekt? Nein, 6? 10. 10. Okay. Super. Was ist das hier für ein Ding? Das ist der Scheinwerfer vorne. Ah. Den kann man steuern, Signale geben. So, und das da ist Autopilot das? Autopilot und die Steuerung vom Motor und der Ein-Ausschalter vom Motor. da vorne. Ja, 2x400 PS. 2x400. So, Funkgerät. Den Generator, die Trimklappen. Warte. Da vorne ist der Generator. Genau. Trimklappen, damit das Boot gerade bleibt. Ja, damit das Boot halt bei schneller Geschwindigkeit Also während der wird. Fahrt kann ich das Ja. gerade stellen. Ja. Wichtig, glaube ich. Sehr wichtig, die Trimklappen. Nehmen auch viele nicht. Und dann Nee, das ist Serie, wenn wir jetzt die 2-Motoren-Variante bestellen. ich habe das nämlich mal gehabt, dass man die Trimklappen bei einem Hersteller aus den Niederlanden, die konnte man optional kaufen. Da hat er gesagt, naja, das auf jeden Fall kaufen, weil die Motoren waren ein bisschen größer und hier vorne, ja, zum Gas geben. Wir fahren ja gleich mal. Da können wir mal gucken. Die passen übrigens, das ist ganz interessant, diese Steckdosen auch in Deutschland. Viele denken, was macht der Stift da? Ja, viele sagen, nein, um Gottes Willen, aber funktioniert gar nicht. Passt. Ich habe noch keine Steckdose gehabt, die ich da nicht... Ich wohne in Frankreich, die haben die gleichen Dosen, die Ja. ist voll kompatibel zum Schuko-Stecker. Wenn du nämlich einen Schuko-Stecker habt, guck mal rein, da ist in der Mitte ein Loch. Genau. Und das passt da rein. Ja. Thruster, was ganz wichtig ist, das ist ein Bugstrahlruder. Oder was? Okay. Damit kann ich die Strahlruder Das ohne geht Motor aktivieren. Fernbedienung oder Ja, Joystick? Fernbedienung gibt es ja auch, ja. So, separat Fernbedienung und immer. Joystick. So, jetzt sitze ich hier mit 2 Personen, kann ich fahren, steuern. So, und hier oben Karte. Also hier könnte ich die Karte dann aufrufen. Ein Radar hat es auch? Ein Radar hat es nicht. Stand da. Deswegen war ich ganz überrascht. Nicht angeschlossen. Okay.
verstanden. Daten. Fischfinder. Naja, ist toll. Hat's auch nicht. Aber könnte man nachrüsten. Ja. So, das heißt, das ist ein Boot zum Leben, zum Spaß haben, als Ersatz für ein Wochenendhaus. Ich kann damit aber auch, ist das denn leicht zu fahren, das Boot? Also, die haben ja von diesen Stahljachten aus Holland, haben die mir erzählt, die werden super leicht zu manövrieren. Sind die schwer genug, die Boote? Das ist ein ganz wichtiges Thema. Desto schwerer das Boot, desto größer das Boot, eigentlich leichter also manövrierfähiger als jetzt. Das so haben ein die nämlich kleiner, gesagt, die Stahljachten hier definitiv, von ich habe den Namen jetzt vergessen, aber ganz bekannt, die haben wir gefilmt. Und ein ganz anderes Design, man kann es überhaupt nicht vergleichen. Das ist auch, das Konzept ist ganz anders. Du gehst dann von hinten runter, hier ist alles ebenerdig. Das ist so, weiß nicht, wie ich das sagen soll, das ist unglaublich verbaut, verschachtelt, das andere, sodass du gar nicht diesen riesen Wohnraum hast, wie hier. Vielleicht haben die ja auch andere, aber das hier flecht mich unglaublich, weil das so großzügig ist vom Raum her, oder? Ja, es ist komfortabel. Es ist halt dafür gedacht, die Yachten stammen ja eigentlich aus dem Charter und sind dann halt weiterentworfen worden, um, sagen wir mal, auch eine gewisse Zeit lang auf diesem Boot verweilen zu können. Aber ganz ehrlich, das hier ist doch eigentlich ein unglaublich schickes Hausboot vom Innenraum. Von außen eine richtige Yacht Ja, und innen so groß wie ein Hausboot. ja. Deswegen Das ist der deswegen nennt sich diese Art von Boot auch Hausboot, ne? Hausboot/Yacht. Wir haben die Nase vorne runtergezogen Ja. und haben dadurch Platz. die Stehhöhen in den Kabinen. Ne? Bei anderen Herstellern muss man mindestens 3, 4, 5 Fuß hinzunehmen, um die gleiche Stehhöhe, den gleichen Raum wie jetzt bei diesen Booten zu erhalten. Was ich toll finde, ist der Aufgang. Der ist jetzt hier in der Mitte. Das heißt, du gehst vom Boot innen nach, das war ja vorher so an der Seite, so ein bisschen. Und hier hast du einen sehr breiten Aufgang. Ja, es wird so und so angenommen. Ne? Also find viele das- sagen sich, um Gottes Willen, nein, Ja. kein Mittler. Und Ich finde das mega. Also ich finde das so toll. Das Bett ist viel größer als in dem anderen. Ist jetzt wirklich größer, oder? mindestens 1,50 von der Breite her und 2 Meter lang. Einen Fluchtweg gibt es hier auch eigentlich? Ja, ja. Nach vorne. Ja, durch die Luke. Durch die Luke, das ist der Fluchtweg. So, das ist das Bett. Wenn du dich mal drauflegst, bitte. Du hast ja nagelneue Schuhe, habe ich gesehen. Ja, so, lala. Mal hier die Matratze. Also 2 Personen locker, ne? Locker. Bettmaß hier? Sag mal, 1 Meter. Ja, diese 1,50 Meter. 1,50 Meter, 1,40 Meter haben wir. Ne? Also 2 Personen können hier bequem drauf schlafen. Bossen, warte mal, ich gehe mal raus. Dann sieht man Ne? die Größe mal, wie groß hier die Masterkabine ist. Ja. Ist es Master? Das ist die eigene Koje, würde ich sagen, ja. Die VIP-Cabin. Oder eigener Koje. Ja. Dann haben wir hier noch einen Schminktisch, ne, für die Dame Oder den Herrn. oder den Herrn. Oder auch als Arbeitsplatz zu verwenden. Ein viel, viel größerer Fernseher. Den kann Ja. man ausschwenken. Dann Zugang hier zum Badezimmer. Du hast 2 große Bäder hier. Ja, wir haben 2 große Bäder. Wir haben auch sehr, sehr viel Stauraum, wenn wir Warte, ganz vielleicht kurz. schon Ich muss dabei mal, sind. Warte, ich gehe mal gerade hier in die Ecke, damit ich einmal das Raumgefühl hier hinkriege. Ich halte extra Ne, die also- Füße hoch. 1,80 Meter. Also 2 Meter haben wir hier ganz locker. Etwas über 2 Meter. 2,10 Meter werden es sein. Haben wir sehr, sehr viel Stauraum an den Seiten unter dem Bett. Hier noch ein. Nochmal 2,10 Meter durchgehend in der Bugkabine. Ja. Überleg mal, du kannst hier Sportarten machen auf dem Bett. Aber so richtige. Die gehen halt bei vielen gar nicht. Mhm. Warte mal gerade. Ich fahre mal gerade hier rüber, dass wir mal. Boah, ist ein großer Wurf. Ich meine, ist gar nicht so viel teurer wie die andere. Es ist ein sehr großer Unterschied, aber man darf nicht vergessen, es ist 1 Meter länger und, Und? 40 Zentimeter breiter. So schlimm? Nein, aber es ist dann halt den Nebenkosten geschuldet. Ne? Größeres Boot, größerer Liegeplatz, größere Nebenkosten. Ach, das kostet mehr. Ja, Also der ist doch gleich. also die Kopfstege, das sind hier, soweit ich weiß, 5 mal
5 mal irgendwas eine 13, also 5 mal 15 Meter, glaube ich, 5 mal 15 Meter. Und kostet wie viel? Kostet ein Platz? Ja, ein bisschen mehr, wie jetzt halt dementsprechend deiner Seite. Also Ja, 500, für diesen, 600? ja, für den muss man hier knapp 500 rechnen. Ja. Und wenn man, also drüben gibt es leider keine mehr. Drüben für so einen Liegeplatz mit Kopfsteg und privatem See muss man nochmal einen Zacken mehr bezahlen. Aber das, Also nochmal, ich habe jetzt hier eine Eigentumswohnung im Speckgürtel von Berlin. ja, 15 Minuten weg. ja. Zahle 500 € für den Ja, Liegeplatz. ist immer noch gar nichts. Ist nix. Weißt du, was du für eine Wohnung in Berlin zahlst? Am See. Es gibt ja gar keine. Erstens gibt es keine Wohnungen, am See schon gar nicht. Du bist hier am See, hast einen Ausblick. Ja. Gibt es noch Plätze hier? Ja, wir haben noch Gibt's Plätze. noch Plätze? Und das könnte man abhängig machen. Kann sagen, hier, ich brauche einen Platz. Ja. In Verbindung mit einer Bestellung bekommt man einen Platz. So, zeig mal hier bitte. Großer Kleiderschrank. Aber ich kann mir vorstellen, auch als Firmensitz, wenn du also hier sagst, hier, ich mache die Firma hier rein, geht das? technisch? Als Büro zum Beispiel. Büro? Ja, Geht das? gar kein Problem. Dass man, gerade hier so Influencer brauchen ja unbedingt ein zweites Büro, habe ich gehört. Ja, Ist voll im Trend, das Zweitbüro. Die Klimaanlage kannst du von da aus steuern. genau. Da ist ein zweites Bedienpanel. Ist das oben und unten getrennt? Ja, jede einzelne Koje und auch der Salon. Du kannst heizen damit? Ja, In der Übergangszeit? ja. Okay. So, dann ist hier der Zugang zu dem... Boah, ich habe es noch nicht gesehen, du bist mein Zeuge. Wir sind eben rübergerannt. Boah, wie fett. Und das zweimal. Zweimal, ja. Boah, das ist gut. Gut, hier habt ihr das Ding natürlich so voll gemacht jetzt. Also, das heißt, wie es hier steht, für 700. Ja, zum sofort mitnehmen. Mitnehmen heißt Überweisung und stehen lassen. viel Spaß. Oder auch stehen lassen. Und der Liegeplatz hier, den könnte man kriegen? Oder Ja, ist, könnte man bekommen. Ja. ist das gut, wenn man so weit vorne ist im Kopfplatz? Weil dann bin ich ja doch die Boote vorne öfter. Naja, man hat die Aussicht. Ne? Man könnte jetzt sich hinten da einen Stuhl draufstellen und dann kann man entspannt den Booten beim Vorbeischauen zusehen. Boah, das könnte ich den ganzen Tag. Wenn das Wetter passt. Große Dusche, echt Glas. Ihr baut in Polen. Ja. Designt. Radomsko? Die designt in Italien? Oder Nein, dieses Modell ist nicht designt worden in Italien. was? Die Campione, die ist komplett in Italien designt worden. Dieses Modell ist noch, sagen wir mal, eine Zusammenstellung der ganzen Features, die wir jetzt aus der Campione und den anderen Booten haben, Was, haben ihr wir habt das das- hier so reingepackt. Ich Ne? habe das raubkopiert von der Ja, Campione genau, richtig. Und nichts mehr bezahlt. Naja, was heißt Raumkopiert? Das ist ja von Polen designt worden, die Ich mach doch nur Spaß. Maestro. Und das ist ja eigentlich eine Maestro, ne, die von Polen, dem eigentlichen Designer gemacht wurde. Das haben wir halt ein paar Features von der Campione hier mit übernommen. Also erstmal eine riesen Kabine. Dann hier unten, zeig mal den Schaum bitte. Genau. Mit Klimaanlage. Eine Heizung. Zweimal ist auch das drin Ganze. Von Eberspecher. Eine Dieselheizung. Sag mal, wenn ich die jetzt winterfest bestelle, was kommt denn da noch dazu? Was wird von euch rein? Also wenn natürlich jemand es unbedingt haben möchte, dann bauen wir echt Glas, eine Doppelverglasung. Das geht. Dämmen die Wände. Ja, wenn er das wirklich hardcore, ne? Ist noch leiser da. Aber ja, definitiv. Ja. Ist es viel teurer, Doppelglas? Bisschen. Es läuft ja nicht an, das ist der Vorteil. Bisschen. Ja. Aber wenn sich einer halt über irgendwelche Geräusche beklagt, ne, das heißt so ein bisschen hier Wasser. Das gluckert. Ich sag's immer wieder, es gluckert. Ja, natürlich, auf dem Wasser wird's gluckern, im Wald wird's zwitschern. Und es ist nun mal, man hat irgendwelche Geräusche, mit denen muss man klarkommen. Weil irgendwo ist es ja, sagen wir mal, auch schön, irgendwelche Geräusche zu haben, als wenn es komplett still ist. Es wird schon sehr, sehr viel aufgenommen durch den Teppich, aber irgendwelche Geräusche wird man bei jedem Modell haben. Wie fett. Guck mal hier links. Hast du schon gesehen? Ja. Das ist die zweite Master mit auch einer separaten Duschkabine. Nee. Hier muss man etwas auf den Kopf drauf Das erinnert mich achten. aber jetzt schwer an Princess & Co. Ja? Ja, ehrlich. Also ich war ja schon vielen... Gut, das kann man jetzt nicht vergleichen, weil die natürlich...
Und das zweite Badezimmer? Das ist da? Wolltest mich jetzt testen, wa? Ist die Scheibe aufgegangen. Aber hier habe ich auch eine Dusche, die kann ich zumachen. Und wir können gleich fahren mit dir? Ja. So, das Klöchen. Dann haben wir hier eine. Das sind die Toiletten, die halt wirklich sehr, sehr leise sind. Mhm. Nicht diesen ganz lauten Sager. Nee. Mhm. Oh, die müsste ich mal tauschen bei mir. Oh, ist der leise. Das ist ja gar nicht. Das ist gar nicht. Also meine macht so. Nee, es sind leider die anderen, aber hier ist die gesamte Elektronik hinter der Wand verbaut und das ist so der Vorteil dieser Toiletten. Was ist ein Hersteller? Vetus. Vetus. Boah, brauche ich Ne, auch wenn jetzt halt nur die Spülvariante ist gar nichts. Kann man wirklich in der Nacht auf die Toilette gehen? Also meine klingt wie ein Flugzeug. Ja. Aufsaugung. Und da macht jeder auf. So. Ja, auch noch. So, jetzt mal kurz schauen. Waschbecken. Spiegel. Stauraum habt ihr ein bisschen, oder? Hier hinten. Stauraum haben wir einmal hier. Ja, das ist natürlich. Auch eine Steckdose Ja. zum Haare föhnen. Und hier haben wir auch nochmal einen Schal. Ne? Das darf auch nass werden. Ja, das darf alles nass werden. ja, passiert nichts. Nee. Okay. Und da oben hin kommt es ja nicht. Also die Nässe, Na. dass hier oben reinläuft. Ja, das ist so das, was die Leute fragen. Die Reling hier fürs Handtuch? Oder? Ja, und dahinter befindet sich auch wieder Technik. Ah, ja. Alles zugepackt. So, und dann da ist der Ablauf. Mhm. Also 2 Komfortbäder, beide mit irrer Stehhöhe. Boah, hast du schwer vorgelegt hier. Ich glaube, die Leute wollten aber das. Das wollten die Leute. Alle haben sie nach den anderen Filmen gefragt, gibt es das Modell auch in 2-Kabinen-Variante, ne? Weil, was brauchen sie? Vielleicht mal mit 6 oder mal mit 8 Personen sozusagen unterwegs sein. Die wollen das, die wollen nicht 8 Personen hier drauf haben. Aber 4 kann Pärchen, 2 Pärchen. Oben hast du den absenkbaren Tisch, da kannst du eine Matratze drauflegen und dann ist es okay. Hier ist doch super, auch zu zweit, wenn einer schnarcht Ja. und der andere Ja, also die einfach sind ja, den Raum haben. die sind ja gedämmt Ja. und wirklich, also da hört man so gut wie gar nichts. Gut, ich schnarche ja nicht mal, seitdem ich keinen Alkohol trinke. Und dann das Bett, habe ich das Gefühl, ist genauso groß. Noch größer, noch größer. breiter. Und dann muss man sich hier etwas reinzwängen, Ja. aber wir haben hier hinter noch Stauraum. Ach, da vorne kann sich wieder ein Genau. bisschen... Und dort an der Seite und unter deinen Füßen hast du auch noch mal Stauraum. Warte mal, ich komme mal zu dir, dann kann man den Stauraum filmen. Weil der ist... Kann man ja nie genug haben. Ja. Wie tief geht das rein? Fass mal rein. Ah ja, okay. 30 Zentimeter ungefähr. Praktisch. So, und hier ist auch noch ein Stauraum. Genau. Zeig mal bitte. Dann haben wir einmal unter den... Also ich finde den Aspekt Eigentumswohnung fast noch interessanter als den Aspekt rumfahren. Also man kann natürlich damit rumfahren. Also die Nachbarn hier, die fahren... Die Ich weiß gar nicht, ob die fahren können. Also das wäre ja, aber die so die wohnen da, Frage. Ja, aber die wohnen da, ja. Die kommen her und... haben Ja. Frohsinn. So, und da ist endlich mein Schwingspiegel, den ich mir immer gewünscht habe. Klein, aber fein, eine kleine Ablage. Na, wenigstens, ja, auf diesem Boot haben wir 2 Schminkstühle. Spiegel. Ja. Wenn du abends in die Oper gehst, was ja geht hier in Berlin, kannst du ja machen. So, hier. Guck mal, hier ist Platz. Okay. Also ganz ehrlich, großer Wurf. Und ihr habt quasi zugehört, oder? Was die Leute wollen. 2 riesengroße Zimmer. 2 eigene Kojen mit separater Dusche möchten die meisten haben. Und das bekommt man hier bei der Fly-Version und bei der Coupé-Variante. Das ist jetzt die Coupé-Variante. Und die Fly ist natürlich auch möglich. Das heißt, ich habe oben noch den Raum. Genau, dann wäre die Fly genauso groß wie bei der Campione. Das heißt, das Dach geht bis ans Ende des Bootes, sodass ich wirklich die komplette Länge und Breite des Bootes ausnutze. Ich habe die Seiten aber trotzdem Die absenkbar. Balkone habe ich trotzdem. Okay, hier ist auch noch Stauraum?
Genau. Ah. Ja, irgendwelche Festmacher oder Schwimmwesten, jegliche Stauraum kann man nie genug haben. Ne? Hier auch. Ja, und auch nochmal die letzte. Okay. Ja, schön. Also ich bin unter dem Aspekt natürlich Eigentumswohnung, würde ich das sehen. Sieht ja jeder anders. Von den Nebenkosten her, definitiv hat man hier gewonnen. Also für eine Eigentumswohnung brauche ich das Boot ja noch nicht mal ausstatten. Ne? Sowas wie jetzt ein Funkgerät oder 2 Kartenplotter brauche ich ja noch nicht mal. Ich bekomme einen Kartenplotter. Ich fahre den von A nach B, fertig. Fertig. Wenn überhaupt. Also wenn ich ihn fest stehen lassen würde, würde ich mir die Flybridge holen. Also hier oben an dem Platz hier. Und hier hast du den Ausblick. Da vorne sind lauter Hausboote. Ich habe gesehen, 3 Stück sind abgebrannt hier in der Nähe von Berlin. Ja. Die waren irgendwie, Ja. irgendwas ist passiert. Ja. Aber ganz selten, habe ich noch nie gehört vorher. Das sagte ich ja vorhin, ne? Mit diesem Gas, mit diesen Bastlern und alles. So, hier Das- gibt es kein Gas an Bord, oder? Nein. Strom oder Diesel? Nein. Ja, groß, Ne? Andreas. Komm, wir gehen mal nach vorne. Wir haben noch gar nicht. Da vorne ist natürlich. Und das ist auch belastbar hier? Ja, bis zu 400 Kilo. Dann gehe ich mal schnell weg. So, jetzt gehen wir hier vorne. Da ist die Sonnendeck. Natürlich hier mit dem. Klar, ich muss ja irgendwie jetzt hier hinkommen und da gehe ich zur Seite lang. Und da habe ich dann meine Liegewiese. Liegewiese. Ja. Ich darf nicht nach hinten parken, oder? Das macht keinen Sinn hier, glaube ich, bei dem. Könnte man auch, aber die wollen ja den Ausblick nach hinten, ne? Die wollen ja die Boote Ja, zählen. da sitzen. Ja. Ja. Ja, du darfst mal drauflegen für ein Startbild. Andreas. Hochrichter. Hofrichter? Andreas Hochrichter, heute am 12. Mai 2025 in Berlin von Cobra Yachts. Schön, dass du mich gerufen hast. Und ich hoffe, dass viele das sehen. Das ist der Ausblick hier zu der Seite. Wetter könnte nicht besser sein. Es ist herrlich heute hier. Herrlich. Und wir werden gleich mal fahren. Boah, das ist doch, wenn du 800 PS hast und eine Geschwindigkeitsbeschränkung hier, eine krasse. Deswegen sagte ich ja, ne, wenn du jetzt auf Binnengewässer unterwegs bist, würde ich fast schon sagen, Am Rhein kannst du, glaube ich, da gibt es so eine Stelle, da kannst du mal schneller fahren. muss man. Ja. Muss man. Aber für die See bei Wellengang ist das natürlich dann irgendwo schon notwendig, ne? Um jetzt mal bei einem Unwetter wegzukommen, Ja. um gegen eine Strömung zu fahren, um gegen Wellen zu fahren. So, jetzt kannst du hier fett Solar drauf machen. Ja. Bis natürlich auf die Panoramafenster. So, und das Wasser läuft hier ab, das habt ihr alles auskalkuliert. Hier geht man dann wieder rüber. So. Ja, also auch hier wieder klarer Kauf. Fehlen mir nur die 700.000 im Moment. Aber es gibt ja Leute, die haben mehr Geld als ich. Und die können sich das dann auch leisten. Gewährleistung 2 Jahre. 2 Jahre. Ihr habt vorne ein Boot stehen, das ist jetzt 4 Jahre alt. Die braune, glaube ich. Ja. Und das GFK hält, man kann es reparieren. Schwimmen die alle noch, die ihr verkauft habt? Also ich bekomme immer mehr zu hören, ne? Wie viele hast du davon schon verkauft? Ja gut, die Leute, die wollen ja wissen, ob das hier ein Scam ist, Ja. weißt du? Ja. Anzahlungsbetrug habe ich immer öfter. Ja. Weiß nicht, ob du das gehört hast. Also Leute kassieren die Anzahlung, Ja. liefern die Boote nicht aus, du kannst keinen verklagen. Ist der Vertragsinhaber jetzt hier in Deutschland oder ist es in Polen? Wir sind der Vertragsinhaber, wobei ich hier gleich mal den Ball zurückspielen darf. Dazu. Hatte ich genau diesen Fall aber in meine Richtung. Ja, Das heißt, diejenigen waren nicht in der Lage zu bezahlen und ich musste die Boote abnehmen. ja. Passiert auch mal. Ja. Das ist Risiko. Na, wir bieten ja die Möglichkeit, eine Bankbürgschaft zu bekommen. Das geht. Das heißt, ich zahle die Anzahlung. Also das krieg im ist Gegenzug- nicht umsonst, das muss man bezahlen, diese Bankbürgschaft. Ja. Aber ist möglich, ne? Dass man das Geld abgesichert habe. Aber genauso muss man mittlerweile von meiner Seite aus
als Inhaber auch verstehen, dass ich mich da auch absichere. Also ich mache das jetzt auch nicht mehr Nö, einfach das so. ist ja kein Problem. Das heißt, es gibt eine Anzahlung, das Boot wird ja extra für mich gebaut. Und dann sagst du, gibt es so einen Status, also ein Drittel, ein Drittel, ein Drittel? Wie ist das? 30, dann 50 und 20 erst nach Abnahme, nachdem man das Boot gesehen hat. Okay, das heißt, man geht alle Man geht alles, durch. schaut nach, ob es so gebaut worden ist, wie man es sich gewünscht hat. Ne? Okay. So, die erste Fahrt ist schon aufregend, oder? Für die Leute. Das hast du ja schon Das Fahrtübergang sowieso, ja. Nur bei seinem Boot mit einem Motor passiert da nicht viel. gemacht. Ja, es fährt halt. Es Wie fährt schnell halt. fährt das? km/h? Die Serienmotorisierung mit einmal 170 PS erreicht irgendwas mit 7 Knoten. 7, 8 Knoten. Das sind wie viel km/h? 16, 16. 17. Ja, aber ich war ja auch. Aber du sagst schon, lieber, ich sag mal, den größeren Motor. Kann ich auch zweimal 170 PS holen? Ja. Genau. Was kostet das? Ja. Etwas ungefähr 30% weniger wie jetzt die Vollmotorisierung. Ja, also du würdest die vollen, wenn Ich schon. werde, wenn dann richtig. Ja. Ich glaube, das wird doch später für den Wiederverkauf ein mega Argument werden, oder? Wenn die ordentlich motorisiert ist. Ein Backup-Motor hat. Der Nachteil ist, nimmt man, wir haben zum Beispiel drüben eine Seamaster zu stehen mit nur einem, also ein riesengroßes Schiff, also wirklich schon eine Wohnung. Nimmt man eine 80 PS Variante, ist ganz klar nur, Hausboot. ja. Mhm. Wenn ich jetzt hier so eine Doppelmotorisierung nehme, dann kann ich das in die gesamte, also die komplette Welt verkaufen. Mhm. Das kann überall gefahren werden. Wir haben hier ab der Maestro haben wir serienmäßig eine B-Spezifikation. Das heißt, ja, man kann auf der Küste fahren. Aber jetzt nicht auf dem hohen Meer, oder? Dafür sind sie nicht gebaut. Ne? Je nachdem, ne? Wie der Wellengang In der ist. B-Spezifikation, für das B-Spezifikation ist ja 4 bis 8 Meter oder 4 bis 6 Meter hohe Wellen, aber ganz ehrlich, noch nicht mal mit einer Yacht, die dafür ausgelegt ist. Das soll mal einer machen, 4 bis 6 Meter hohe Wellen. Ich glaube, man will sowas gar nicht. Ne, will auch keiner machen. Ja. Worüber, ne? Also ich bin ja an der Saar mit meinem Hausboot und 7 PS. Kamen wir auch lang. Manchmal habe ich mir etwas mehr PS gewünscht, muss ich Ja, sagen. natürlich. Als der Seitenwind kam und so, das war schon aufregend. Und da hilft ja natürlich die Motorisierung dann. Mhm. Gut, ich habe keine Fragen mehr. Hast du noch Fragen für mich? Nein, So, es ist also ein schönes Boot geworden. Gerade, weil man hier den Unterschied sieht, wenn die Seiten jetzt halt weiß sind zu dem vorigen Boot, was wir gefilmt haben. Mikrofaser. Ja, Mikrofaser auch noch hell, macht das Ding kompletten Innenraum einfach freundlich und viel angenehmer, größer wie jetzt, als wenn die Seiten schwarz sind. Aber das ist alles konfigurierbar. Das soll sich jeder hier bei unseren Modellen so zusammenbauen, wie er das für richtig hält. So, 43 Minuten, die sich gelohnt haben. Guckt euch auch die anderen Videos an. Wir haben heute viel gefilmt. Jetzt gehen wir was trinken. Dann machen wir eine Fahrt, oder? Auf der Müritz. Was ist das hier? Wir sind am Pichelsee, Am Pichelsee. nahe dem Wannsee. Ist es hier ein reiner See oder fließt hier auch ein Fluss durch? Nein. Nein. Also das Einzige, wenn der Fluss denn, wenn das hier überhaupt mal fließt, ist dann, wenn die Berufsschifffahrt vorbeifährt. Okay. Ist nämlich gerade eben einer vorbeigefahren. Ja. So, und hier hinten ist natürlich mega. Weißt du hast viel mehr Platz. Du sagst allerdings, gut, es kostet ein bisschen mehr Liegeplatz. Ja, der Kopfsteg hier. Ja. Aber dafür hast du. Aber hier, ne, wenn ich jetzt sagen wir mal da an der Reihe stehe, dann habe ich komplett gleich links und rechts den Nachbarn. Hier ist natürlich ein bisschen mehr so die Freiheit. Darf ich auch mit einem kleinen Boot im Kopfsteg haben? Nee. Nee. Im kleinen Boot kriege ich einen kleinen Platz. Ja. Und wenn ich mehr zahle? Nee, auch nicht. Das heißt, die großen sind für die großen Boote. Ja. Okay. Jetzt zeig doch mal gerade mit dem Gasdruckfedern. Ja. Ja, dann haben wir hier noch ein Staufach, Mhm. eine beleuchtete, das ist hier auch beleuchtet. Ich glaube, man sieht es jetzt nicht, aber vielleicht doch. Hoppla. Gran Maestro. Ja, meinst du. Typisch polnischer Name, muss ich sagen. Echt? Nee. Aber ihr baut echt schöne Boote.
Also was ich cool finde, ist im Jahr Nummer 3 oder 4, euch gibt's noch. Ihr habt viele Boote verkauft bisher. Ja. Du hast viel mitgemacht, Pandemie und Co. Ja. Das war Lehrgeld in alle Richtungen, sowohl positiv als auch... Naja, Pandemie hat uns sehr viel Kunden gebracht. Ne? Ja. Dadurch, dass die Leute nicht Keine Zeit. nirgendwo hinfahren konnten, haben sich alle, also viele im Boot damals geleistet. Mhm. So, was ist das für Notfunksender? Schäferberg? Man weiß es nicht. Kann ich dir nicht beantworten. Da ganz da hinten. So, wir sind in Berlin. Und das Ganze könnte hier... Wird die hier bleiben erstmal ein bisschen? Oder ist die schon verkauft? Die hier? Ja. Diese hier, wenn es nicht gut geht, wird sie am Ende des Monats verkauft nach Italien. Wie wenn es nicht gut geht? Na, wenn es nicht gut geht, ich bin ja nicht daran interessiert, das Boot zu verkaufen, weil dann haben wir nichts zum Zeigen. Ja, aber auf der anderen Seite willst du ja auch... Ja, aber es ist besser, wenn wir sowas immer so ein bisschen halten, mindestens ein halbes Jahr, damit wir genügend Kunden erreichen, die das einfach mal sehen und Probe fahren. Ich glaube, es ist was anderes. So ein Video ist ja schön und gut, aber mal hier drin sein, das Raumgefühl schnuppern. Es ist leider nicht das Gleiche. Die Leute wollen oder akzeptieren das einfach nicht mehr, bei so einem Preissegment irgendwelche Bilder sich anzuschauen. Mhm. Gut, das ist ja schon was anderes. Das ist ja ein Qualitätsvideo aus dem Hause German Television. Das ist, ja, gebe ich dir recht, aber die Leute wollen halt nicht, gucken und sehen und machen und tun. Mhm. Also, das werden wir jetzt auch. Wir werden jetzt fahren. Und vielen Dank fürs Einschalten. Hier ist German Television. Abonniert den Kanal. Heute ist der 12. Mai. Ciao.